Aber die erwischt Freiter. In flagranti. Ja, sag emal, bist du narrisch? Möchtst du mich umbringen? Wennst net sofort den Schinken wieder zurücklegst, schon. Was? Schau, dass den Schinken hertust, sonst passiert was. Ui, ein Schinken. Wo kommt der jetzt auf einmal her? Ja, vom Metzger, wennst das genau wissen möchtst. Und der wandert auch sofort wieder zurück auf die Teller. Morgen gibt's Cordon Bleu und ich hab keine Lust, dass ich nochmal zum Einkaufen fahr, nur weil's du mit deinem Saurausch wieder einen Bierhunger kriegst und den ganzen Kühlschrank ausfrisst. Nein, nein, nein. Ich hab den Kühlschrank ja nur aufgemacht, damit ich ein bissel Licht hab, dass ich dich nicht aufweck mit dem großen Licht, weißt? Und dann. Ja, und dann ist dir der Schinken zufällig in die Hand reingefallen. Ja, genau. Hast du das auch gesehen? Geh, für wie blöd hältst denn du mich eigentlich? Ist das jetzt eine Fangfrage? Du mit deinen nächtlichen Fressattacken und dann jammerst wieder, weil dei Wampen net weggeht. 100-mal sag ich's dir, dass das ungesund ist, wenn man so spät auf Nacht was isst. Und jetzt her damit. Und jetzt schau, dass du ins Bett kommst. Aber schnurstracks. Gute Nacht. Tja, schau ihm net an. Geht's noch? Hat der mir meinen Schinken weggefressen. Ihm schau an. Schon gut, auf Nacht so ein Brot sein. So, ist ein bissel spät geworden gestern. Ja, mei, wann werd ich denn daheim gewesen sein? So um eine halbe Dings. Ja, ja. Um eine halbe Dings. Und dann hast unbedingt noch was essen müssen. Ja, werd ich halt einen Hunger gehabt haben. Und ein gescheites Reischerl auch. Ich? Wie kommst du jetzt da drauf? Ja, weil ich heut in der Früh das Geschirr im Kühlschrank und das Wiener Würstel im Geschirrspüler gefunden hab. Ja, sonst regst du dich allweil auf, wenn ich nix aufraum. Wie ich's mach, ist's verkehrt. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.